Was ist grün und in der Toilette? Keine Ahnung. Ein Kaktus. Ja. Aber da fällt mir auch noch einer ein, besseren. Der ist aber gut. Oh, ich hab auch noch. Okay, was ist weiss und tut weh, wenn es ins Auge fliegt? Ein Flugzeug. Salut zusammen, hier ist der Lionel, heute aus Zürich. Und man sagt ja über Zürich immer, das Schulsystem ist so schwierig. Und das ist doch mal eine super Gelegenheit, um zu überprüfen, wie viel bleibt denn nach der Schule überhaupt hängen. Viel Spaß! Die Steiner Schule da, ich kenne sie nicht. Dort, wo der Namentanz ist. Kannst du mal tanzen? Darf ich? Bitte! Also, Also tanzt euren Namen. Zuerst rein. Zuerst dein Name. LARS. Darf ich auch mal? Was kann ich als Basler denn hier in Zürich falsch machen? Was sollte ich beachten? Ja, Kreis 4 und Kreis 3. Was läuft dort so? Ja, das sind die richtigen FCZ-Fans. Ah, das ist FCZ-Revier. Ja, voll. Und Kreis 9. Wo ist denn GC? GC gibt's eigentlich gar nicht. Also am besten nicht über das Fußball anfangen reden. Was ist deine Nachricht an GC-Fans, die zuschauen? Du als FCZ-Fan. Ja, es kommen wieder bessere Zeiten und ein Abstieg tut einem manchmal nicht schlecht. Bitte führ den Satz für mich zu Ende, liebe Anna. Als Basler in Zürich sollte man. Keine Ahnung, was macht man in Zürich? Viel Geld ausgeben. Ich muss sagen, man hat schon so Konkurrenz und wenn man hier einen Job hat, dann hat man schon ein gewisses Statement und kann viel erreichen dann. Was sagt ihr denn zum Klischee, dass ihr Zürcher arrogant sind? Ja, hat seine Gründe, würde ich sagen. Also ihr seid mit gutem Recht arrogant. Ja. Wie heisst der Halbkanton, in dem die Stadt Basel liegt? Weißt es du? Ich weiss nur Basel-Stadt, Basel-Land. Jetzt ist die Frage, liegt Basel, die Stadt Basel in Basel-Stadt oder in Basel-Land? Keine Ahnung, das weiß ich nicht. Also, Tipp. Es ist die Stadt Basel. Aha, dann Wo liegt sie eigentlich? Basel-Stadt liegt im Baselland. Du fährst 120 km/h Ja, 120. und du bist eine Stunde unterwegs. Genau. Wie weit bist du nach einer Stunde gekommen? Ja, so, glaub 20 Kilometer. Oder nein, weniger, so 10, 5. Wie hast du das jetzt ausgerechnet? Ich weiß nicht, ich habe einfach geschätzt. Okay, aber durch was ist ein kmh definiert? Kilometer pro Stunde? Genau, Kilometer pro Stunde. Das heisst, ich sag's jetzt voll mit dem ganzen Namen. Du fährst 120 Kilometer pro Stunde und du bist eine Stunde unterwegs. Wie weit kommst du? Ja, ich weiß nicht, ich schätze jetzt mal so 7 Kilometer. Also nochmal, 120 Kilometer pro Stunde und du bist eine Stunde unterwegs. Wie weit kommst du also? Ich weiß es nicht, sorry. Ich kann es nicht beantworten. 120 Kilometer, genau. Und jetzt, wie viele Meter sind das? 200. Was? 1200. Also 120 Kilometer sind 1 Kilometer und 200 Meter, ist das richtig? Ja. Nein. Wie viele Meter hat 1 Kilometer? 1000. Und du legst jetzt 120 Kilometer zurück. Wie viele Meter sind das also? 1200. Was ist ein Viertel vor vier? Was ist ein Viertel vor vier? Weiß nicht. Für 1 Euro kriegst du 1 Franken und 14 Rappen. Und du wechselst die 1000 Euro in Schweizer Franken. Wie viel Schweizer Franken kriegst du? 1500. Also nochmal, für 1 Euro kriegst du 1 Franken und 14 Rappen. Und du wechselst 1000 Euro in Schweizer Franken. Wie viel Schweizer Franken hast du also? Keine Ahnung. Hey, habt ihr keinen Dreisatz in Zürich? Das war es mit dem Video aus Zürich. Wenn es euch gefallen hat, dann würde ich mich sehr, wirklich sehr über einen Daumen nach oben freuen, weil es ist saukalt. Es soll sich auch wirklich gelohnt haben für mich. Und sonst bis zur nächsten Woche. Tschüss!